Hallo, willkommen bei Alex's Smartphone Tutorials. Wir haben heute ein iPhone 5S, wo der Power Connector defekt ist und den werden wir heute auslöten und tauschen. Das Problem an der Sache ist, dass wir oder ich keinen Ersatzkonnektor da haben. Das heißt, wir müssen den irgendwo anders hernehmen und ich zeige euch, wie ihr das hinbekommt, ohne dass euch dieser Plastikkonnektor dann wegschmeißt. So, ich habe hier unter dem Mikroskop schon mal nichts, ist dunkel. War wieder mal ausgeschalten, jetzt ist an. Unter dem Mikroskop schon mal den alten Konnektor sichtbar gemacht. Metallschild hier an der Seite hingetan und Kaptonband auf den Akkukonnektor, dass da nichts passieren kann. Und dann würde ich sagen, holen wir mal unseren alten Konnektor raus. Ich weiß noch nicht so recht, wie ich hinkomme, aber am liebsten würde ich das mit den Tweezers machen, was irgendwie gar nicht geht. Also nehmen wir doch die Hot Air her. Aber der ist natürlich schon sehr vernudelt, der Konnektor. Also im Ganzen werden wir den so oder so nicht rausbringen. Bin ich mir eigentlich ziemlich sicher. Aber schauen wir mal, wie wir den halbwegs rausbringen hier. Also der ist natürlich schon sehr angegriffen. Na, der Müll will nicht weg. So, da hängt er noch ein bisschen. Das sollte aber nicht das Problem sein. Wenn ihr das mit der Heißluft macht und einer Pinzette hingeht, dann wärmt sich die Pinzette auch und dadurch bekommt ihr eigentlich solche Sachen relativ gut raus. Das Einzige, was ist, dass diese kleinen Dinger immer wieder an der Pinzette kleben bleiben. So, oder? Das hätten wir. Jetzt müssen wir nur noch unsere Lötstellen sauber bringen und wieder neu verzinnen dann ein bisschen. Hier geht ein Pad schon ab, das hat es wohl etwas erwischt. Schauen wir mal, ob wir das so hinbringen, dass wir es auch verwenden können noch. Ich hoffe, es ist schwer. Ansonsten wird das nämlich eine recht aufwendige Arbeit, wenn wir hier noch Leiterbahnen legen müssen. Das war zu viel Lötzinn. So, für den Connector müssen die schön niedrig sein, so wie es hier jetzt im Endeffekt ist. Dann können wir das auch verwenden. Und jetzt holen wir uns mal das alte Board her und schauen, ob wir hier diesen Connector runterkriegen, ohne dass wir ihn zerstören. Und das ist eigentlich die Krux an der Sache. Also das ist eher so die Schwierigkeit. Aber da gibt es einen kleinen Trick. Ihr müsst warten, bis wirklich überall das Lötzinn geschmolzen ist von diesem Konnektor. Wir sehen schon, wie es langsam das Glänzen anfängt.
Habt ihr gesehen, was ich gemacht habe? In dem Moment, wo ich den Konnektor anhebe, müsst ihr unbedingt eure Heißluft wegnehmen. Das komplette Logic Board fungiert als Kühler. Das heißt, durch dieses Ground Plate, was überall drinnen ist, lass los, leitet es die Wärme richtig schön ab. Wenn ihr aber den Konnektor anhebt, dann nudelt es euch den sofort zusammen, wenn ihr weiterhin mit der Heißluft drauf seid. Also hier unbedingt beim Abheben von dem Konnektor sofort die Heißluft wegnehmen. Beim Einlöten wird das Ganze jetzt ein bisschen schwieriger, weil wir natürlich keine Verbindung haben zur Groundplate. Aber wir werden es trotzdem versuchen. Und falls es nicht klappen sollte, dann denken wir uns was anderes aus oder holen einen neuen Konnektor. Aber ich hoffe mal, dass wir den da dennoch hinbekommen. Ihr müsst natürlich mit der Temperatur auch aufpassen, wenn ihr bei sowas lötet. Den Konnektor so wenig wie möglich anlangen. Denn sobald ihr ihn anlangt, verformt sich das Plastik. Müssen ihn jetzt nur erstmal auf Position bringen. So schaut schon mal ganz gut aus. Und jetzt hoffen, dass er sich überall verbindet. Bisschen weiter rüber, wenn er noch wäre cool. Aber so passt uns das. So, wir lassen das Ganze jetzt abkühlen. Und dann würde ich sagen, test bei denen. Ich bin mir aber ziemlich sicher, dass der funktioniert. Was wir natürlich machen können, ist, dass wir kurz vorher die Pads durchpiepsen, dass wir auf der sicheren Seite sind, dass hier alles funktioniert. Jetzt haben sich wieder meine Messspitzen vernudelt. So, jetzt schauen wir mal, ob sie piepsen. Yep. Und das könnt ihr jetzt auch machen, indem ihr hier immer außen, nicht an dem Konnektor selber, auf den Kontakt geht. Und dann seht ihr, dass die Punkte alle verbunden sind. Wie gesagt, zum Testen nicht hier drauf gehen, sondern hier außen. Das sollte eigentlich Ground sein, oder? Oder auch nicht. Okay, schaut ja schon mal relativ gut aus. Das heißt, ich gebe euch jetzt mal auf die Handycam, die irgendwo ganz falsch steht. So. Das Licht aus. Entfernen das Kaptonband. Und dann gucken wir mal, also ich habe auch gesehen, dass der Stecker leicht angegriffen ist. Aber ich denke, dass wir den trotzdem draufbringen. Der Akku hat es auch nicht erwischt durch unsere Hitzeplatte. Das ist schon mal nicht schlecht. Jetzt brauchen wir noch ein 5S Display. Und dann können wir mal testen. Ich weiß natürlich nicht, wie bei dem Telefon der Akku beieinander ist. Ob der noch gut ist oder nicht. Von dem mal abgesehen, dass der Power-Knopf hier oben sowieso nicht geht. Was relativ schade ist. Der wurde wohl falsch eingebaut. Aber der klickt nicht. Jetzt schauen wir mal, ob wir es überhaupt anbekommen, das Telefon. Stromtechnisch.
laden würde es, aber im Moment haben wir eigentlich kein Bild. Ich weiß auch nicht, ob es angeht. Backlight leuchtet auch nicht. Sagen wir lassen das mal kurz laden und ich melde mich dann, sobald ich sehe, was mit dem Telefon passiert ist. So, jetzt ist der Akku voll und auch wenn der Knopf hier oben nicht mehr der beste ist, er funktioniert jetzt wieder, was ja nur durch das Löten dieses Konnektors passieren konnte. So, das war's im Endeffekt. Mein Job hier für dieses Telefon ist getan. Ich sage danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.